its claws. It's unstoppable as it digs through and becomes part of you. Gods, is it ever hungry. Hallo, ihr schönen Menschen des Internets und willkommen zu einer neuen Folge Baldur's Gate 3. Ich wollte gerade eigentlich zwischen den Folgen einfach ein bisschen verkaufen gehen und bin deswegen in die Druid Grove reingegangen, also in diesen Druidenhain, und bin dann von einem Händler zum nächsten gelaufen und dabei überraschte mich dann auf einmal diese Cutscene, von wegen Moll hat offenbar Wort gehalten und gemeldet, dass du Kinder bedroht hast. Und deswegen versuchen wir jetzt mal, ihn zu täuschen. Kinder? Ich habe mit keinen Kindern geredet. Und das hat auch funktioniert. Words may be false, but they ring truer than moles' tails. You're off the hook. Sehr gut. Glück gehabt. Sonst hätten wir wahrscheinlich irgendwie in den Knast gemusst. Aber ich war sowieso fast durch mit Verkaufen. Ich glaube, den Rest kann ich hier ganz gut jetzt bei ihm loswerden. Thought I sensed an infernal around here. But you aren't from Elturel. What's your story? I spent a good bit of time in the Hells. Enlisted against my will by the Archdevil Zariel. Same as you, I suppose, if you're from Elturel. The devils were delighted when your city was swallowed up. I thought they had you for keeps. Glad you got out. I got lucky. It looks like you did too. And you brought some infernal machinery with you. A little gift from Zariel. Keeps me burning hot. Very hot by the smell of it. Might be burning out a piston ring or leaking oil. Mind if I take a listen? Be my guest. But don't get too close or your eyes will melt shut. Phew! You really are burning up. Whoever put that engine together tried to house metallurgized Demano valves inside a Ragnak's alloy casement. Very risky. I might be able to help. I'd need infernal iron. And a prayer that my hammer will survive the work. That thing isn't meant to operate outside of Ernest. I'm not sure how much longer it'll keep running the way it's going. Will you be able to turn down the temperature a little? Worried I'm gonna go in for a handshake and singe someone's arm off one of these days. I'd worry about surviving the night first. But help one, help both. If we can cool you off, it'll stabilize your engine and allow you to touch whomever you please. Hey, soldier. I think we picked up some of that infernal iron already. What say you? Should I give it to him? Sollten wir wirklich an einer infernalischen Maschine herumbasteln? You might be right, but I'm running really hot. Might be nice if we could calm things down a little. Klar, ich bin gespannt, was er kann. Please let this work. The weight of it. And that blaze of chaos. Can't imagine this where my heart should be. Must be quite the experience. Give me just a moment. And I think... There. You'll have to install it, I'm afraid. I don't think there are thick enough gloves in all the realms to protect from that kind of heat. That feels good. I'm still burning hot as hell's hole, but I feel less changeable. Cheers, mate. Pleasure. And as for the heat, I haven't got any solutions now, but I'm not giving up. Could be if
if the combustion chamber had its own insulation, or if we had some kind of enchanted coolant. Find me again in Baldur's Gate. If I'm worth my salt, I'll have figured something out by then. Take care, Karlak. And hopefully the next time I see you, I'll have something promising to report. Pocket any infernal iron you find along the way, Okay, sehr cool. Also konnten wir Karlak wenigstens ein bisschen helfen. Damon's upgrade didn't cool me down, but it did juice me up. I don't think I've ever felt more powerful. Dann finden wir mal was Böses, was ihr vermöbeln könnt. Bring it on. Ich würde ganz gerne noch mal zum Mole gehen, oder Moll. Und mich dafür bedanken, dass sie mich bei den Wachen angeschwärzt hat. Gucken wir mal, ob wir das machen können. Das ist Siffi. Wo ist Moll? Das ist Melly. Irgendwer ist hier gerade noch rumgerannt. Vielleicht ist Maul auch gerade gar nicht mehr da. Schauen wir mal. Hier irgendwo? Nee. Also sieht aus, als wäre Maul gar nicht mehr da. Oder ich habe sie halt gerade nicht gesehen. Kann natürlich auch sein. Ich frage mal, vielleicht weiß er ja, wo sie ist. Ich kann nicht mit ihr reden. Oder mit ihm. Und der andere... Vielleicht kann ich mit dem noch reden, gerade einmal. As old as you when I'm your age. Nö, scheinbar nicht. Na gut. Mal schauen, ob wir Maul irgendwann nochmal wieder treffen. Würde mich gerne bedanken für die Aktion mit der Wache da gerade. Okay, also gehen wir noch mal kurz zu Damon, war das, ne? Der Schmied. Und quatschen mit ihm, weil ich eigentlich noch ein bisschen Junk verkaufen wollte. Ist aber fast nichts mehr, ist fast nur noch... Das ist auch nicht mal, oder? Wer ist das? Saki. You don't look so tough. Mole fought off a hobgoblin all by herself. Naja, wenn wir sie wiederfinden, können wir uns ja bedanken. Looking for steel? I have, well, something close. Ich habe noch mehr infernalisches Eisen gefunden. Könnt ihr mich nochmal aufrüsten? Hold on to it for now. I haven't quite worked out a schematic for a new design. Might take me a bit of crunching to figure out something suitable. If it can even be done. But it's my top priority, believe me. Anything to take my mind off, well, everything. Naja gut, dann lass mich mal sehen, was du so hast. Weil wir haben sogar 3 Stück schon, ne? Genau, ich wollte eigentlich nur noch gerade mal hier vom Will, der hat noch so ein bisschen Junk dabei, das hier. Oh. Ja, und dann sieht das ja schon wieder hier ziemlich human aus mit dem Tragegewicht. Tschö. So, und dann gehen wir mal hier hin wieder, wo wir eigentlich gerade waren.
So, die Höhle hier oben hatten wir durchsucht. Dann geht es ja jetzt von hier aus quasi einfach nur, ja, hier so in die Richtung. Was haben wir hier? Githyanki-Krippe. Besiege die Goblins. Mhm. Naja, gut. Gehen wir mal von hier aus Richtung Westen. Hier müsste ja die Höhle sein, ne? Genau. Schauen wir mal hier. Hier waren die Hyänen, glaube ich. Meine ich. Ah. Freunde. Tote Hyäne. So, und hier ist dann der andere Eingang von der Höhle? Jo. That Okay. symbol in the blood. What does it mean? So, hier müsste dann der andere Eingang sein, ne? Wo wir eben gekämpft haben. Oder in der letzten Folge. Und die hatten wir schon geplündert, ne? Ja. Ups. Jetzt haben wir hier rasche Antwort. Wenn der Anwender einen Gegner mit dieser Waffe trifft, erhält er 2 Züge lang Wucht. Na gut. Hier war noch eine Höhle, ne? Hier geht's aber nicht lang, glaube ich. Beziehungsweise, ja, das ist dann einfach nur... Ja, okay. Das ist dann einfach nur ein anderer Eingang in die Höhle rein. Oh, die Kiste haben wir noch nicht gelootet. Laufen wir mal außen rum. Und dann mit Karlak hoffentlich... Obwohl, hier müssten wir eigentlich alle rüberspringen können. Waren wir hier hinten tatsächlich noch nicht. Wonder what's past this. So, schauen wir mal, was hier drin ist. Gold, Blutstein, Heiltrank. So, nehmen wir alles mit. Bisschen Wein. Und ein verrottetes Stück Käse. Das brauche ich jetzt nicht unbedingt. Kommen wir auch wieder zurück. So, mit Karlak auf jeden Fall. Aber mit den anderen nicht scheinbar. Gut, dann machen wir das wieder ganz entspannt, indem wir einfach wieder nach hier gehen. So, dann haben wir aber ja jetzt gerade eben gesehen, dass da ein paar Feinde sind. Das heißt, ich würde noch mal gerade eine lange Rast machen, weil wir haben ja genug Vorräte. Also warum nicht? I have a lot on my mind. Ah, Gale. Der scheint wieder irgendwas zu essen zu brauchen. Haben wir denn irgendwas, was wir ihm geben können? Das würde ich ganz gerne Karlach geben. Funkelhände. Schwert aus Schmiedestahl. Kann er nicht benutzen.
be shy. Ziehen wir erstmal Karlach gerade die Handschuhe an. Wir hatten doch bestimmt noch irgendeinen Schrott. Looking ahead. Weil scheinbar kann man ja nicht die Sachen aus dem Lager ihm geben, sondern nur die Sachen, die man wirklich im Inventar dabei hat mit irgendeinem Charakter. Deswegen gucke ich mal, was wir hier in der Truhe haben. Rüstung des Heckenwanderers. Das kann er nicht benutzen. Kettenpanzer auch nicht. Drachengriff. Bewirkt zusätzlich 1 bis 4 Hiebschaden bei brennenden Zielen. Finde ich jetzt nicht so krass. So oft zünde ich irgendwelche Gegner nicht an. Nehmen wir das mal mit, dann kann Geld das essen. My condition likes being ignored as little as I do. I must consume another artifact. And soon. Klar. Dann kriegst du das hier. Das war doch das Richtige, oder? Ja. Thank you. Good gods. It hardly has any effect. Oh, Mistra, have mercy on us all. Listen, I need to speak to you, to all of you. It would be unconscionable of me to remain silent. Nur zu, ihr seid unter Freunden. I might just be about to remedy that. You have to know who I was. You have to know who I really am. What I am is a walking shadow of the promise I once held. I'm what one might call a wizard prodigy. Who from an early age could not only control the weave, but compose it. Much like a musician or a poet. Such was my skill that it earned me the attention of the mother of magic herself. The Lady of Mysteries. The goddess Mistra. She revealed herself to me and she became my teacher. In time, she became my muse. And later, even my lover. Kühn, nur wenige würden es wagen, eine Göttin auf ihre Muse zu reduzieren. I am, after all, the villain of the tale. We enjoyed each other's company. Body, mind, and soul. But even so, I desired more. You see, no matter how powerful a wizard we mortals can become, we never scratch more than the surface of the weave. Mistra keeps us in check. There are boundaries she doesn't let us cross. Yet, every time I was with her, I stood on the precipice, gazing into the wonders that lay beyond. I sought to cross her boundaries. Wie genau habt ihr versucht, diese Grenzen zu überqueren? I tried to convince her. I pouted. I pleaded. Swore my ambition was only to serve her better. But she only smiled and told me to be contented. But inconceivable as it seems to me now, I shared a bed with a goddess, and yet I wasn't satisfied. So I sought to prove myself worthy to her instead. We come now to the crux of my folly. Shall I share the story behind it, or would you rather head straight to its sordid finale? Nö, erzählt mir ruhig alles. Very well. Here goes. Once upon a very long time ago, a mighty lord lived in a tower. A flying tower, to be precise. I'll save his history for another time, but the gist of it is that he sought to usurp the goddess of magic so that he could become a god himself. He almost managed, but not quite. And his entire empire, Netheril, came crashing down around him as he turned to stone. The magic that was unleashed that day was phenomenal. Roiling like the prime chaos that outdates creation. Even the weave itself could not withstand the onslaught. It fractured, then shattered, and all magic was lost to the mortal realms. Until the day Mistra returned. She restored the weave, reuniting all its scattered shards. Or so I thought. Until,
In the course of my studies, I learned of a book. A Netherese tome in which a piece of the fractured weave had been sealed beyond her reach. What if, I thought, what if, after all this time, I could return this lost part of herself to the goddess? Was war die Antwort auf diese Frage? The answer was to try. The outcome was to fail. I was certain that this deed of raw power, draped in romance, would convince Mistra to take me by the hand and welcome me into her hitherto forbidden domains. I was mistaken. I obtained the fabled book and took it into my study. As for what happened next, here. Place your hand over my heart. Let me show you. You feel the tadpole quiver as you realize Gale is letting you in into the dark. You see through Gale's eyes, staring down the corridors of a dread memory. A book bound and suddenly opened. Inside there are no pages, only a swirling mass of blackest weave that pounces. Its teeth, its claws, it's unstoppable as it digs through and becomes part of you. And God says it ever hungry. Wie kommt es, dass sie noch lebt? Thankfully, the moment I absorbed the fragment wasn't enough to kill me outright. It was only the beginning. Also hatte das Fragment in seiner Brust? Verstehe ich es richtig? This Netherese blight, this orb, for lack of a better word, is balled up inside my chest. Ja, But okay. it needs to be fed. As long as I absorb traces of the weave from potent enough sources, it remains quiet. Were it ever to fully destabilize, however. Ihr werdet sterben. Rather worse, actually. I will erupt. I don't know the exact magnitude of the eruption, but given my studies of Netherese magic, I'd say even a fragment as small as the one I carry, it'd level a city the size of Waterdeep. Wow. Gale hat einfach eine Atombombe in seiner Brust. Alles klar. Können wir nichts tun? We might chance upon a king's collection of magical artifacts around the corner. We might cross paths with a miracle round the bend. Then again, we might not. All of this, it must feel like a betrayal. Say the word, and we'll part ways. Eigentlich habe ich mich schon dran gewöhnt, dass die Leute hier sowieso alle Geheimnisse vor mir haben. Also, wenn wir es so weit gebracht haben zusammen, dann können wir eigentlich auch gemeinsam weitermachen. That is a great relief. Oh, a great relief indeed. You truly are a soul that steals my own. From all my new rallied heart, I thank you. I thank you all. I understand if you stand against me. I'm humbled if you stand with me. Either way, I will do my best not to let you down. I stand at a precipice, but if you do not give up hope, neither shall I. I'll fight. I'll resist as long as I can. Now, even I am tired of the sound of my own voice. Let us venture forth. Okay. Haben wir also auch Gales Geheimnis zumindest zum Teil schon mal gelüftet. Gut, und jetzt? It's been a day, Scratch. Come here, boy. Können wir das Lager verlassen
Und dann müsste ja Schattenherz eigentlich auch ihre Dingens casten können. Das hier, ne? Genau. Zack. Sharp as Dann ever. hat Will noch seine Rüstung der Schatten. So. Das ist immer nur für 10 Züge, ne? Genau. Vertrauten finden. Bis zur kurzen Rast. Dann nehmen wir mal... Gegner unsichtbar und Gegner ängstigen. Fliegen unsichtbar und Gegner stechen. Nehmen wir mal den Quasit. Wie cool. Und sie kann noch das Band eigentlich casten, weiß ich aber gar nicht, ob ich das will. Nee, ich mache aber mal bei ihr noch, sie konnte ja auch noch irgendwie eine Türschutz, genau. Das machen wir mal auf Sindoras. So, dann schauen wir mal, wie viel welche Rüstungsklasse er jetzt hat. 17, sie hat 19, sie hat 17 und er hat 18. Okay, sehr gut. I've got a long road ahead. So, wo sind wir jetzt gerade lang? Genau, hier mussten wir lang und dann oben, nach oben wieder, da die Steinstufen da hoch. Und dann... Hier sind wir schon lang gegangen, ne? Genau. Und dann waren hier irgendwo, glaube ich, die Feinde, ne? Jo. Pass auf, dann können wir ja eigentlich mal uns aufteilen. Der kann unsichtbar werden, ne? Bis zu langer Rast. Kann er sich auch verstecken? Ja. Kann er. So. Damn, it's good to be alive. Steady. Still breathing, despite everything. Können sich alle It's a verstecken. friendly-looking shadow. Tying things down. Okay, der guckt dann bis hier rüber. Alles klar. Ready for some good news. Wichtig wäre natürlich, dass Karlak nah dran ist. Das ist ja schon mal nah dran. Out of sight, out of mind. Ah, okay. Schade, sind alle leider drin im Kampf. Außer der hier, ne? Stimmt, der noch nicht. %. Klauen 84%. Mhm. Sehr gut. Sometimes the only way out So, wir haben is Shared through. Opportunity. Initiative.
Warum nur 60%? Warte mal, wenn ich jetzt nach hier gehe. These boots have seen everything. So. Don't want to draw Verstecken. any attention. Sehr schön. This is my time. On the victor's path. Das war der erste. No time to waste. Verwünschen mal hier die Stärke, keine Ahnung. So. Got to keep fighting. Moving. Und mit ihr beschwören wir wieder die Axt. Nehmen wir mal eine Axt tatsächlich. I'm ready. Kann sie noch irgendwas? Jetzt nichts Dramatisches, ne? Strahl der Übelkeit. Oh ja. Da hat er gut was gebracht. Bye forever, pal. So, sie kann keine Raserei. Jetzt wahrscheinlich, ne? Ja. Close ranks. Ach, das sind nur noch Bogenschützen. Okay, sehr gut. Battle favors the fearless. Ja, das ist ja echt klasse. Na gut, dann. Still on my feet. Another step forward. Einen normalen Bogenschuss können wir aber machen, ne? Ja, 36%, na gut. Can't afford to let up. War ja zu erwarten. Talk to me. On the move. Wie weit geht das? Nicht weit genug. Ah, das ist ein Nahkampfangriff, okay. Let's cook with fire, baby. Aye, aye. Können wir irgendwas auf ihn werfen wieder? Alchemiebeutel, Reisesack. Aber das sind jetzt alles keine Sachen, die ich werfen wollen würde. Einen Teller können wir schmeißen. Komm, wir schmeißen mal einen Teller auf ihn. Schade. Coming through. Geschicklichkeit auf ihn. So. I Schade. won't give in. Very well. Ready. Got to focus. Have to keep going. Hm. Ja, früher oder später wird er schon getroffen werden. So zum Beispiel. Ja, schön. Das war ja mal clean. Let's get going. Wirklich sehr viele Hyänenohren. Gold, Knochenhaufen hat wahrscheinlich nur Knochen, ne? Ja. So, das werde ich jetzt mal nicht vorlesen. Aber ich scroll einfach mal durch. Wer es lesen möchte, kann ja gerne das Video pausieren. So. Die haben ja wirklich immer nur
Hyänenohren. Damit haben wir jetzt den oberen Teil, glaube ich, der Karte auch abgeschlossen hier. Sieht zumindest so aus. Hier geht's wieder zu der Höhle, ne? Genau. Knolljäger. Oh, da ist ein Dorf. Aber was es damit auf sich hat, werden wir dann in der nächsten Folge herausfinden. Ich hoffe, ihr hattet viel Spaß. Ich auf jeden Fall. Und wir sehen uns dann beim nächsten Mal. Bis dahin. Ciao, ciao.